Leute mit Geschwistern kennen. Part 1. Ihr sitzt so ganz normal im Auto, ne, und streitet mit euren Geschwistern. Auf einmal eure Eltern sagen so, wenn ihr jetzt nicht leise seid, könnt ihr an der nächsten Haltestelle aussteigen und könnt zu Fuß nach Hause gehen. Leute, wer das nicht kennt, ne, Digga. Oder man hat so Freunde da, chillt so ganz normal im Zimmer. Auf einmal, eure Geschwister kommen einfach so ohne Grund ins Zimmer, sagen nix, gehen wieder raus und lassen dann auch noch die Tür offen. Junge, was ist deine Mission? Mach die Tür doch zu. Oder ihr habt so mit euren Geschwistern so Stress, ne? Und dann gehen die auf einmal zu euren Eltern und verpetzen euch, obwohl ihr gar nichts gemacht habt. Und dann kriegt ihr den ganzen Ärger ab. Aber wenn meine Freundin mit ihrem Bruder Stress hatte, ne? Die ist ihm einfach mit einer Pferdepeitsche hinterhergerannt. Junge, ich kann